So, wir sind nun bei Van Gogh von Green angekommen. Let's go! Heiden, der scheint am 20. nach, also bald! Weiss, welch ein wenig an Green-Shirt ist, dass die Bies sich in letzter Zeit ziemlich gleich anhören, aber ja, das ist natürlich Kritik auf höchstem Niveau. Endlich mal Reformen, tausend Rack, sie haben Rekord, schwingen unser Tanzbein, euer Geld ist nur Schrott, euer Schulsystem auch. Das ist wahr. Also, ich hab ein bisschen vom deutschen Schulsystem gehört, also ich kann nicht perfekt aus, aber von dem, was ich gehört habe, ist das deutsche Schulsystem einfach viel dümmer als in Österreich, ganz ehrlich. Jeder ein Genie, doch du denkst, du hast nix drauf, weil der Lehrer in den Fischensack glättert auf dem Baum, und du bist ein Genie, in deinem Gewässer hast du's drauf. Ständig diese Karten stressen wegen Gott, die Umwelt geht zu Schraub, die Stärkte voller Smart, zwischen Ländern wird geborst, beendet euer Zorn, wir retten jetzt die Welt, euer Ego wird gestorbt. Auf jeden Fall ein nicer Song bis jetzt. Übrigens, dieser pinke Hasenpolil, ja. Das ist schon etwas süß, und dann der pinke da angerholt her. Also, kein Green läuft wie ein süßer Rom. Zwischenländer wird geborst, es läuft immer noch nicht top. Wir retten jetzt die Welt, euer Ego wird gestorbt. Wir brechen gern Rekorde, sind das Upgrade von euch. Energiemotoren, die ein Kraftfeld erzeugen. Jeder aus der Kochen, ja du schaffst das mein Freund. Wir lächeln jeden Morgen, wir sind standhaft wie Bäume. Der Fernseher, der Sender, täglich diesen Schrott. Jeder Banker will dein Geld, ja und blende dich mit Rott. Ich erkenne eure Message, beende den Komplott. Und endlich viele Texte schreib ich lächelnd in mein Blog. Ich feiere den Song bis jetzt, feiere seine Stimme, ich feiere seinen Flow, also ja. Corinna hat einen schönen Song gebracht. Geld ist nur Schrott, euer Schulsystem auch. Jeder ein Genie, doch du denkst, du hast nix drauf. Weil der Lehrer in den Fischen sagt, klettert auf dem Baum. Und du bist ein Genie, in deinem Gewässer hast du's drauf. Ständig diese Kraft, stressen gegen Ort. Die Umwelt geht zu schrauben, die Städte voller Smart. Zwischenländer wird geborst, beendet euer Zock. Wir retten jetzt die Welt, euer Ego wird gestorbt. Ohne Scheiß, man muss echt sagen, Corinna ist halt einfach der JBB Rapper, der sein Hype genutzt hat, also ja. Der Typ hebt sich halt komplett von der Masse ab, der hat mit seinem Reggae was komplett eigenes geschaffen und ja. Wie man halt auch an der Bewertung sehen kann, das feiern halt viele. Und der hat einiges an Abonnenten, also ja. Von den JBB Rappern hat der am besten seinen Hype genutzt, da kannst du auch sagen, was du willst. Also ja, klar, neben San Diego geht Green halt einfach am besten ab. Das ist einfach so. Einzig und allein, weil er seinen Hype perfekt genutzt hat. Es hätten halt einfach mehr so machen sollen wie Green, ganz ehrlich. Green geht es halt ab. Gary zum Beispiel, der hat sein Hype verschlafen. Chiyuu, ja. Chiyuu bringt halt doch einen Songkoya, aber der bekommt halt seine Aufmerksamkeit aus irgendeinem Grund immer. Neo hat sein Hype verschlafen. Ente nicht wirklich. Ente... Ente hat eigentlich alles richtig gemacht, aber in letzter Zeit passiert halt auch nicht so krass was. Panjaro ganz dasselbe wie Ente. Ja. Ja. Zum Teil finde ich es schade, aber der andere Teil, der hätte halt mehr daraus machen sollen. Nicht wichtig, wie komm ich an? Bin immer noch ein Kind, doch ein stolzer Mann. Meine Aura wie Sonnenstrahl. Alles grün, meine Kontozahl. All ständig diese Karten. Stressen wegen Gott, die Umwelt geht zu Schraren. Die Städte voller Smots. Zwischen Ländern wird gebaxt, beendet Euer Zorn. Wir retten jetzt die Welt, Euer Ego wird geschnorrt. Ständig diese Karten. Die Stressen wegen Gott. Die Umwelt geht zu schrafen, die Sterbte voller Smart Zwischen Länder wird gebargst, es läuft immer noch nicht toll Wir retten jetzt die Welt, euer Ego wird gestoppt Hier sind einfach Räder dreht Das freut mich, Open Air, Wien, 12.05.2021 Also ja, war auf jeden Fall ein niceer Song, hat mich entertained Und ja, der kommt gleich